Und, da sin mer jetzt. Im Arcanix. Sprich mit Kalia. Kalia, Baby, wie schaut's denn aus? Oh, blutig. Vorbei, scheiß druff. Der is Klump da drin. Trag grad wieder zu meiner Überlastung bei. Kalia, wo bist denn du? Wo is die Renner? Kein Schwein da, schön. Das war eine fiese Falle. Also, hier doch. Zuckerfalle. Gott, so ein Nervtöter. Ich glaub, ich hol mir meinen Meister zurück. Der hat ein bissel mehr weggesteckt. Die Scheren, ha? Er hat ein bissel gar nicht. Pass auf, Ausdauer. Haben wir noch was? Der Sphärenmeister beerdigt. Sag mal, Kalia, bist du da erinnert? Wie die da durchgekommen? Lehrlingskistel. Die knackt ma mit links, gell? Immerhin. In der großen Höhle. Aha, da sind sie. Mercer ist hier gewesen. Ich hoffe, wir kommen nicht zu spät. So haben Brynjolf und ich sie gefunden. Mercers Werk. Wir müssen zu ihm aufschließen, bevor es zu spät ist. Wir sollten vorsichtig vorgehen. Ich würde mich nicht wundern, wenn er uns noch ein paar Überraschungen hinterlassen hätte. Kalia, mach dir nicht ins Hemd. Verbrechen ist eine Sache, Mord eine andere. Mercer wird sich dafür verantworten müssen. Schwarzdorn-Met. Der Mercer. Pass auf. Moment mal. Die da drunten sind allerdings Falmer. Es ist Mercer. Seht, da unten. Ich kümmere mich darum, Mädchen. Mercer, wo bist denn? Verdammt, wir kommen nicht durch. Ach so. Der bringt die Wolme um. Er spielt mit uns. Er will, dass wir ihm folgen. Ja, Mädchen. Und wir sind bereit für ihn. Gehen wir weiter. Wollen wir nicht quatschen? Geht mit. Wie groß das ist. Habt ihr so etwas schon mal gesehen, Mädchen? Eigentlich nicht. Stellt euch nur Da seh ich en Schalter. die Reichtümer in diesen Mauern vor. Was bewirkt der? Euer Leben ist verbürgt. Nocturnal, führt meine Hand. Also das war jetzt die Stellung. Ich aktivier die Hebel. War ein guter Plan. Granatstein, lad en do. Ja und? Geht der wieder aus, oder wie? Der Brynjolf, tun die da unten. Also rumhoppeln. Aha. Freunde, da müssen wir flott sein. Markier den flotten Kater, hat er gemeint. Wenn beide laufen, dann fahrt er obi. Hätt ich gesagt, schon, gell? Das is erinnert, oder wie? Talia, da sind wir. Ich kenn die nicht aus da drin. Wir können die Kammer oben oder unten herum durchqueren. Eure Entscheidung. Oben oder unten? Ich mein, wenn wir schon unten sind, dann gehen wir unten durch. Wenn du durchkommst. Keine Gnade für die Schwachen. Endlich! Bringen wir es hinter uns! Ihr habt gerade den letzten Fehler eures Lebens begangen. Ich schluck aber weg, ja, die Burm. Wo treibt der sie? Der Hetzer der Falmer. Hoi doch. Aber einer beschießt mich. Lauf das weg. Sehr fix, wo sind die anderen zwei? Hey, Shevin, nit verstecke. Dort de Feind. Hier sat rundrum wie e Bleeder. Es läuft hier nit nach Plan, Buam. Euer Tod wird Okay, fix. Trotz besserer Rüstung steck ich gut ei, gell? Meine unerbittliche Macht hilft dir nimmer. Sie steht da unten, die blöde Kuh. Verdammt. Gerade als ich mich aufgewärmt hatte. Also, Buam, du, du. Das haben wir also gehört. Der gesamte Turm ist eingestürzt. Dafür gibt es nur einen Grund, und zwar, um Verfolgern den Weg abzuschneiden. Es muss Mercer sein. Wir müssen einen Weg darum herum finden. Mercer konnte dieses Ding umwerfen? Bei den Göttern. Es ist der Schlüssel, Brynjolf. Solange er ihn in Händen hält, weiß niemand, wozu er imstande ist. Geht der Weg gut? Moin, darf doch. Die diskutieren dauernd. Sie droppt mit eine, die blöde Kuh. En Wölzling. Leere Truhen. Leben entdecken, Katapulten. Wer ist denn du, also? Das ist mal nicht gut. Bei Shors Knochen. Wir haben den Kopf noch. Es ist ein Zwergencenturio. Hart im Nehmen und sehr tödlich. Wir können mit der Bestie kämpfen oder uns vorbeischleichen. Eure Entscheidung, Bürschchen. Wir sind direkt hinter euch. Wir schleichen doch nicht. Ein Kater kämpft. Bis zum bitteren Ende. Unbegreiflich. Und ist gut, wo hab ich gespeichert gehabt? Wir können mit der Bestie kämpfen oder uns vorbeischleichen. Ja, vorne. Sehr gut. Eure Entscheidung, Bürschchen. Wir sind direkt hinter euch. Lassen wir die Spielchen und beenden wir die Sache. Dunkelheit möge euch verschlingen! So, der Centurio-Meister ist auch wach. Das hilft sich ganz gut. Kann gleich ein bissel mitmischen. Ganz gemütlich. Oh Baby, ich bin wieder fort. Also der da, der macht gut Schaden, gell? Frostresistenz, Blitzresistenz. Mich da was, oder wie? Ich hab das Gefühl, ich triff nix. Bleib da stehen. Toll, der hat die Zeit. Auf letzten Millimeter. Wir können mit der Bestie kämpfen oder uns Also, Burm, ich würd sagen, es wird was länger dauern. Eure Entscheidung, Bürschchen. War mein Bogen aufgelaadt? Ja, nicht, oder? Mach mal. Direkt hinter euch. Das Dumme ist, sie sind zahlreich vertreten und stecken jede Menge ein. Der fix. Kommt, spürt die Umarmung der Dunkelheit. Was? Möge euch verschlingen! Muss ich die da schlagen oder kann ich durchsausen? Wobei durchsausen werd die drin sein. Scheiße, wie geht durch? Die raffen unten, gell, die Deppen. Der fix, ich seh nix. Dein faulen Zauber. Ein Glück, dass die Gegner nicht lästig sind. Vor allem, wenn se alle auf einmal kommen. Hab ich die Magik weggesoffen? Der fix. Die tut Ruhe. Passt, oder? Also, Burm und Madel, ich bin der Robert. Mit Mühe und Not, gell? Oh Gott. Es gibt noch schlimmer. Da war der Kampf gegen Alduin nur Zuckerschlecken. Oh, Spinni, geh einfach da. Du blödes Luder. Also, hier sind se. Kann ich verleugnen. Was war das? Lassen wir die Das ist der Feind. Spielchen und beenden wir die Sache. Ja gut, Sie spielen sie, gell? Ich geh weiter. Komm, wurscht.